Oh, Bucher. Shakira. I need you. Hallo, meine treuen Abonnenten! Es kommt wieder mal ein Video von mir, ich habe wieder Lust, ein bisschen etwas zu machen. Heute kommt ein Video von FIFA, ein bisschen FIFA 1, ein bisschen FIFA lustig. Ihr seht, was vorkommt. Als Allererstes kommt zuerst das Video. Das Video habt ihr schon gesehen, ist das Traumgoal gesehen vom Esmer. Und jetzt seht ihr mal das Video mit Originalton. Ja. Der Ball ist draußen, wird Einwurf geben. Dennis. Denis Suarez. Volley. Der Tag. Free Kick, bitte. Super Aktion. Gut. Volley! Jetzt müssen sie aufpassen. Das macht er gut. Ah. G. G. Er entscheidet schnell und richtig. Oh! Achso, nicht alleine. Deiner Worte schon nicht. Goal! Goal! Golazo! Allein, allein, allein. Let's go, jetzt. Oh, Bucher. Wunderbares Tor. Shakira. Shakira. Hat er den versenkt. Flanke kommt, wird das eine Chance? Penalty. Schmeckt Er gibt den Elfer, aber keine Karte. Ja, das sieht man selten. Ganz ehrlich. Bewertet er den Was Strafstoß soll als das? Strafe genug. Was? Auf den Ausgleich, vielleicht geht jetzt was. Klasse Technik. Bucher. Geht er rein? Goal. Der wäre gut gekommen, aber der du Spieler geil, blockt den Ball ab. Zu einem ganz wichtigen Und jetzt die Chance. Oh mein Gott. Klasse herausgespielt und dann lässt er sich die Der Goal ist nicht nehmen. Rosenmann, ist das ein Mittelfeld? Pukas Award. Ist das Mittelfeldfehler gewesen? Ja, ich glaube auch. Osman! Hättest du müssen X drücken, weißt du? Das wärst du halt nicht. Ich bin behindert. Ich zieh auf rechts, er geht einfach auf links. Führung ausgebaut. Mal sehen, ob sie so weitermachen. Beide Mannschaften sind bereit. Es geht los. Dummes Tier. Wir spielen gegen Den muss er Malaga. sich erhalten und da ist er auch zur Stelle. Wie hat er gekriegt? Ah, fuck. Chance erstmal vorbei. Der Spieler ist dazwischen gegangen. Unglaubliches Tor. Was für ein Traumtor. Das hast du gegen Allen gespielt mit einer Hand nicht mehr. Das Buschi, das hatten sie sich ganz anders Verpiss dich, Homo! Won't break me. So, da sind noch ein bisschen Skills dabei gewesen, so Skillshots und so. Und ja, meine lieben Freunde, wenn euch das gefallen hat, bitte lasst ein Like da. Und peace out, ihr wisst. Euer Markus. Tschüss.